So Leute, willkommen zurück hier bei Yu-Gi-Oh! 5Ds Master of the Chaos. Wir sind immer noch dabei, das Deck noch weiter abzugewinnen. Es stimmt einfach immer noch nicht so ganz. Das ist ein bisschen sehr fehl. Ja gut, was ich jetzt machen wollte, genau, gucken, was wir noch für eine Karte ins Deck integrieren könnten. Ja, sowieso wieder das Deck, okay, tschüss. Und zwar geht es mir dabei vor allem darum, dass mit den Fallenkarten, ich meine, Fallenkarten sind schön und gut, nur unsere sind ein bisschen fehlplatziert. Also, der kommt raus. Tschüss, Materialtransport. Ich weiß, dass gute Dienst geleistet ist, aber ich brauche da mehr Zauberkarten, mit denen ich noch was ausrichten kann, die ein bisschen zerstörerisch sind. Deswegen, und die Fallenkarten, die wir so haben, momentan sind das leider nicht. Leider Gottes. Also, filtern, genau, nach Fallenkarten erst nochmal. Aber vielleicht haben wir doch noch irgendetwas, was wir da noch cool einsetzen könnten. Okay, machen wir mal so, sortieren. Nach Symbolen, zack, natürlich erstmal normale Symbole. Okay, das ist Schnellspielsymbol von mir aus. Hat eine geile Fallenkarte. Hallo Faro. Das war jetzt eigentlich nicht so gemeint. Jetzt kannst du bestimmen. Umfassende Verwüstung, auch schon dran gedacht, anstelle von einer Sakura Zurüstung, einfach mal so just for fun, aber naja. Sobald ich wieder mal 5 bis 10 Mal ineinander gewinne, dann können wir wieder mal von just for fun sprechen, aber vorher, naja, wenn es geht ja nicht. Auch keine irgendwie echt geile Fallenkarte. Ne, irgendwie ja nicht. Das ist schon ziemlich frustrierend, Leute. Ja, Straßensternlicht. Dem gebe ich jetzt trotzdem noch mal eine Chance, also noch mal ein bisschen bewähren. 5 Sakura Zurüstung, meine Fresse. Was wollte ich jetzt eigentlich machen? Genau, sortieren. Nach Verboten limitiert. Dann noch irgendwie eine coole Karte, die ich mir übersehen habe. Ja, klar, du, aber bringt uns nichts. Der eventuell, aber kann natürlich unter Umständen auch in die Hosen gehen. Angriff annullieren. Tja, Battle was beendet, natürlich schon cool. Und wenn es geht, bitte noch was anderes. Aber das noch. Nee. Habe ich in echt sonst überhaupt nichts, was ich irgendwie einsetzen könnte? Sieht echt nicht so aus, wa? Okay, schade darum. Da hatten wir noch ein paar andere coole Fallenkarten gehabt. Aber nicht von Anubi, das wäre natürlich auch gewesen. Aber ne, das geht eher weniger. Okay, machen wir doch so. Und zwar nach Zauberkarten. Und nehmen wir dann nochmal eine gute Instinct. Limitiert. Genau, die Karte. Feinkontrolle, okay, die wollen eigentlich eher Spalt haben. Weil der Blitzanschlag fehlt leider immer noch und sonst gar nicht ein, was wir noch für eine geile, massenvernichtende Zauberkarte hätten. Beim besten Willen nicht. Hallo Spalt, wo bist du? Jetzt gehen wir nach Alphabet sortieren, so schön. K, L, M, N, O, P ist natürlich zuerst. Wo ist sie denn? Ah, hier oben. Spalt. Gut. Also, 14 Zauber, 7 Fallen, 19 Monster. Das müsste eigentlich klappen, Leute. Jetzt zumindest mal für ein paar Duelle. Wenn ich ein paar sagen, wir natürlich mindestens 12. Okay, nochmal vorne. Angriff aus dem Jenseits. Ja, wieso Angriff Jenseits? Das ist ja aus dem Weltraum. Dämlichen UFO-Typen. Na warte. Ich schnapp mich mir noch. Und erster, zweiter, Zeit für ein Duell. Der gut aussehende Duellant gegen den ollen Schrotthaufen. Möge das Duell beginnen.
Ja, das können wir doch schon mal ein bisschen besser. Oh, sieht sogar sehr gut aus. Okay, als erstes jetzt mal eine Karte, ein Monster verdeckt und dann noch eine Karte verdeckt, um ein bisschen zu triggern. Okay, man sind ja stark. Ja, ja, greift nur an. Du. Ja, genau das wollte ich. Genau so. Das war mein Plan. Ausländischer Hypno. Servus, bin zurück. Direkt vom Mars, wie geht's denn so? Du. Angriff! Mit hypnotisierendem Auge! Nö, kein Bock drauf. Die Riesenbazille will viel lieber Schaden machen. Und das macht's auch sehr gut. Wisst ihr was, Leute? Das erste ran in die Gerümpel synchronisiert zu rufen, oder dann Riesenbazille zurück, könntest du eine Stufe 7 Monster rufen. Aber ne, irgendwie viel mehr Bock auf Sternstaubdrache. Das wär's doch jetzt voll. Das geht natürlich auch. It's Showtime, Freunde! Ich rufe eine Plötzlichkeit im Angriffsmodus. Wie gehabt. Aktiviere dessen besondere Fähigkeit und rufe als Verstärkung den finsteren Resonator. Und nun, Ladies and Gentlemen, here comes the only, the one. Es ist der unglaubliche und mächtige Sternstaubdrache. Im Angriffsmodus. Tja, jetzt wird bloß die Frage, wie macht das jetzt mit der Karte ausrüsten? Sprich, manchmal sind wir stark, also kann unter Umständen in die Hose gehen. Okay, weißt du was? Lass den mal Verteidigungsmodus, ein bisschen zu heikel. Und ich greife an, mit anderen Punkten müsste es eigentlich reichen. Außer natürlich, er kontert mit irgendwelchen fiesen Karten. Okay, ich hatte so eine Vermutung, was er da verdeckt gespielt hat. Doch nicht. Fies! Alter, da kam jetzt so eine mega riesige Überraschungskarte, wie eine Art Überraschungsei. Ach Menno, so. Gemeinsam sind wir stark und ein Powerboost für unseren Lieblingsdrachen. 4100, Alter, das ist übel. Das ist doch einfach krass, ja, da machst du dich ja nass. Ja, das bringt mir nichts. Verschwinden müsste er nie, also von dem her. Okay, was bringt denn das? Ich habe irgendwie seinen Effekt überlesen. Ach so, einfach deswegen, weil man natürlich den Sieg nicht gönnt, wa? Die töte ich am liebsten. Du. Und der Schaden gehört ganz alleine dir. Penner. Lalalala. Sind sie gerade verdeckt? Das war's. Oh, und wie es das war, Kumpel. Der nun bin ich am Zug. Dein Fingermonster auf der Hand, was ist los, ey? Ich rufe Gerümpelsynchronisierer. Also echt mal, teilweise habe ich gar keinen auf der Hand oder alle miteinander. Junge. So, in Riesenbazille zurück. Let's fuse time. Und da ist wieder unser guter alter Katastor. Ja, das Monster hat's drauf. Wenn man das angreift, so an, wa? Mache eigentlich mehr Lebenspunkte Schaden. Und los geht's, Sternstaubdrache. Bäm. Das tut doch weh. Oh je. Oh, da geht's nicht. Autsch. Genau das habe ich befürchtet. Ja, das
muss halt weichen, Sternschopfdrache. Es tut mir leid. Es musste leider sein, mein Sternschopfdrache. Mein eigener Effekt zerstört. War mir gerade die Frage, wieso überhaupt? Wieso kann ich nicht auskontern? Wird sicher irgendwie einen Grund gegeben haben. Irgendwann hat es garantiert gegeben. Okay, schön. Das ist wieder mal ziemlich eine, naja, Pattsituation schon beinahe. Naja, also müssen natürlich schon ein finsteres Monster rufen, dann ist da nichts draus. Okay, macht er nicht. Der hat doch keine Chance gegen uns. Oh. Das kann doch cool werden. Krebons im Angriffsmodus. So, nun jetzt Zeit. Krebons, direkter Angriff. Attacke. Ja, die Attacke, wie ist jetzt schon von ihm? Wie habt ihr genannt? Irgendwas von Psi-artigem Marionettenspiel? Nee. Ach, Jonglierspiel, genau, Entschuldigung. Das war's, genau. Ach, mein Gott, mal wieder. Und da sieht's ziemlich übel für ihn aus. Tja. Gut, zum Schluss ist jetzt noch diese Karte verdeckt, denn ich habe noch einen Plan und beende meinen Zug. Und das ist sogar ein ganz cooler Plan. Er macht gar nichts, okay? Aber genug Zeit, um meine Zauberkarte zu aktivieren. Feuer des höchsten Gerichts. Tja, und wieso? Nee, ich habe nichts vor, irgendwie ein Stufe 4 Monster und ein Stufe 8 Monster rufen. Oh nein, ich habe was ganz anderes vor. Denn ich will nun zum ersten Mal ein Stufe 2 Monster beschwören. Es wird Zeit für Formelsynchrons Auftritt. Da ist er auch schon. Zack. Und da ist er. Formelsynchron. Natürlich, uns können wir eine Karte noch ziehen. Das ist doch geil. Ah, eine mystische Tomate, sehr schön. Für und sonst. Können wir weiter synchronisieren, ist klar. Aber nee, das war's das erste. Jetzt greift er wieder an. Katastor, vernichte ihn. Was lange währt, wird endlich wahr. Oh ja. Ach, das ist ein Kleister. Ja, heute mal voll mühsam. So, Kumpel, und tschüss. Und da war er nie wieder gesehen. Sehr schön. Kann ich noch Roulette fortsetzen? Level 2 erhalten. Geil, jetzt haben wir eine gelbe. Das kam oben durch. Jetzt kann er theoretisch wieder zurückgehen, wa? Ja, muss sogar, weil unten kommen wir nicht mehr durch. Ich muss sogar so weiter. Lalala. Mann, so, komm schon ab, Roulette. Jetzt dreht er doch endlich mal 9. Gibt 11 AP und da kommt er bereits wieder. Aber nee, gegen dich fighten wir nie wieder. Jetzt knicken, Alter. Okay, und benutzen natürlich. Dankeschön. Ja, Stopfell muss leider alle AP verbraucht. Oh, Menschenskind, sowas Nerviges. Und 11, sehr gut. Der kommt nicht nochmal, gut. Ja, ich will sehen, was da unten los ist. So, sehr gut. Tornado und ein Eftis. Okay, der letzte für, naja, sicher mal für heute. Und dann mal gucken, wie schnell er geht. Ich hoffe doch schnell.
Du hast keine Chance, Zeit für ein Duell. Oh, da bin ich. Aber anderer Meinung. Oh, das war Riesenbezüglich, weil ich das hasse. Na schön, na schön. Jetzt habe eine Karte verdeckt und aktiviere dann meine Zauberkarte Goldener Sarkophag. Ich werfe mal eine Karte von mir aus dem Spiel für 2 Runden. Die Frage ist bloß, welche wird es wohl sein? Ja, das ist immer so eine Art Qual der Wahl, nicht wahr? Welche Karte könnte ich gebrauchen? Sicher. Wird sicher mal eine die hier sein. So, dann beende ich bald meinen Zug. Hier kommt mein Captain. Entschuldigung, Kumpel, aber den habe ich auch, ja, also, dass wir uns da richtig verstehen, ne? Copyright liegt bei mir. Mitsuki. Okay, du Mitsuki. Das sagt sich auch der Yugi. Das ist ein Quatsch, ey. Und da ist meine Riesenbazille. Das ist natürlich gar nicht schön. Aber er kriegt den ganzen Schaden. Ja, und leider nur eine. Ja, ist eigentlich doof, dass ich die dritte bereits auf der Hand habe. Naja, was soll's. Es könnte ja viel schlimmer sein. Das tut zwar weh, aber nicht so sehr wie gerade ihm. Ja, ich sag's ja. Penner! Ja, er ist ein Penner. Lalalala. Wieder mal mein Zug. Und was sehe ich da? Eine Geisterwache. Natürlich in Anführungszeichen nicht schlecht, aber geht dann natürlich auch noch besser. Nun kommt freundliche Wohltat zum Zuge und ich ziehe mal 3 Karten. Tja, wir werden mal 2 wieder ab, wa? So, jetzt noch die Karte verdeckt und auch noch die 2 Karten verdeckt. So, das war's mal wieder. Also diesmal endlich mal klappt. Ich meine, mit Neftis könnte es theoretisch funktionieren. Wenn er das Teil wirklich ruft. Die Pyramidenschildkröte. Naja, also die Schildkröte alleine wird mir auch nicht helfen. Nee, gar nicht. Das hast du nun davon. An meiner Geisterwache kommt keiner vorbei, ist das klar, Mann? Scheinbar schon. Gut, Geisterwache hätten wir soweit. Oh, Obelisker Peiniger, sehr schön. Zack. Und dann kann man eine Fallenkarte zurück. Yeah, Reisenattribut, dankeschön. Gut, rufe ich nun die mystische Tomate im Angriffsmodus. Und greif an. Los geht's! Bissige Tomatenattacke. Bissige Tomatenattacke. Bams, weg ist er. Gut. Das war's das erste. Ich muss mich direkt mal ein bisschen strecken. Und recken. Strecken. Immer schön mit dem Becken. Oh, was macht er jetzt? Neftis? Nee. Ein bisschen fies. Nein, da kommt der Scheiße. Der heilige Phönix von Neftis. Der heilige Scheiße. Und da kommt so eine dämliche Pyramidenschildkröte. Ja, mussten das sein. Los, vernichte seine Geisterwache. Wäre froh gewesen, wenn noch ein bisschen auf dem Feld geblieben wäre. Hallo? Ja, soll doch sein Neftis geschwert, aber kümmert ihn nicht die Bohne? Aber doch, Neftis könnte mir echt helfen, hey. Warte mal. Also auf dem Spielfeld, da wäre man auch im Begriff. Das müsste eigentlich klappen so.
Das müsste funktionieren. Köderpuppe aktiviert. Und was passiert nun? Ups. Nein! Ich meine Tomate! Ich hatte die doch so lieb. Der war wahrscheinlich nicht lieb genug. Gut, aktiviere ich nun die Zauberkarte Aufschlagen. Sie ist ein bisschen fies als Topfschlagen. Gut, jetzt nochmal die Karte verdeckt. Ja, ich habe einen Plan, Freunde. Und beende meinen Zug. Komm schon, das muss jetzt klappen. Das muss einfach. Okay, soweit gut. Jetzt. Und jetzt komm schon. Ja, geht doch. Ich aktiviere Straße zum Sternlicht. Nee. Bist du wahnsinnig? Garantiert nicht. Negiert. Nein, wieder tschüss. Und ob ich will. Hier kommt der Sternstaubdrache. Hallo? Wo ist ein epischer Auftritt? Gibt's nicht. Ah ja, stimmt, da gibt's nur bei Synchrobeschwörungen. Das war eine Spezialbeschwörung eines Synchromonsters. Ja, auf die Idee muss ich auch erstmal kommen. Ja, Mann, oh Mann. Gut, ich habe irgendwo noch meine Köderpuppe im Deck. Und da kann es auch schon wieder, Kumpel, das klappt nicht. Das kannst du knicken. Mein Sternstabdrache, der ist einfach zu mächtig und tschüss. Wobei ich mich natürlich jetzt frage, nächsten Zug kommt der nächste wieder zurück, weil ich habe ja irgendwie, hallo? Wieso? Ich habe doch seine Wirkung negiert, wieso? Ich verstehe das nicht. Freunde, was ist hier los? Hey, ich habe mich auf die Karte verlassen, hallo? Was ist hier passiert? Jetzt einmal bitte nicht, das ist nur deswegen, weil ich eine Spezialbeschwörung gerufen habe, nicht eine Synchrobeschwörung. Das kann's nicht bringen, Alter, das geht nicht. Das geht doch nicht. Das ist gemein hoch 10.000. Aua, das Scheißnetz, das kommt doch eh wieder. Ja, da bist du ein aller Penner, ey. Alter, was soll ich jetzt machen? Riesentonate und Obelisk auf der Hand. Schönen Schrank auch. Alter, Obelisk, wer kann noch was? Ja. Ich wollte gerade sagen, wer kann noch raus? Nee, Freunde, was ist hier passiert? Mal ganz ehrlich, was ist hier passiert? Ich habe keine Ahnung. Wie entfernen? Ja. Moment mal ganz kurz. Muss auch mal ganz kurz gucken. Das kann nicht sein. Diese Karte ist annullieren. Der kann das wieder zerstört. Jetzt kann es einfach Spezialbeschwörung mit einem Friedhof beschwören. Also, wieso hat es nicht geklappt? Verstehe nicht, Leute. Ich verstehe es echt nicht. Da steht hier nichts drüber. Dass bei einer Synchrobeschwörung, dass nur bei einer Synchrobeschwörung einen Effekt aktivieren darf, bei einer Spezialbeschwörung, wie es gerade hier der Fall war, geht das nicht. Das steht hier nirgends drauf. Ich habe 3 GB gespielt, das war bevor Kiko auf dem Feld war. Nur damit wir uns da richtig verstehen. Bevor dieser scheiß Geisterstür auf dem Feld war, hat er den Effekt aktiviert. Ich habe ihn aktiviert, aber er kam nicht zurück. Das ist meiner Meinung nach einfach nur Fail. Und dürfte auch nicht passieren. Toll, das mache ich jetzt. Ja klar kann ich jetzt irgendwie Neftis entfernen. Toll, aber was bringt mir das? Oh, das ist jetzt echt übel. Ja, gut. Lass mal der aufs Feld. Weil jetzt klappt es ja auch wieder. Also, mit Kiko kann es echt nichts zu tun haben. Das war irgendwas mit Straßen im Sternlicht. Da muss irgendwie sowas damit gehabt haben, das nicht funktioniert. So, also den nochmal. Moment mal ganz kurz. Das nimmt mir jetzt echt Wunder. Das kann doch so nicht sein. Straßen im Sternlicht. Von einem Extra-Deck beschwören. Ja. Aber mehr steht da nicht. Das Ziehen wie nach Sternstadt Drachenfriedhof nicht mehr zurückholen kannst, steht hier nicht. Also das ist jetzt wirklich ein totaler Fail vom Spiel. Sorry, Leute. Ganz ehrlich, wenn es da auf dem Real Life noch irgendwo ganz verdeckt im japanischen Original noch so eine Regel gäbe, wo das
wo uns diese Verhaltensweise erklären würde. Hier im Spiel sehe ich nichts davon. So, wie gesagt, einfach mal da mal sein Ding mal. Okay, sicher mal, der kommt weg. Und der, schon mal 2 weniger. Ja. Aber trotzdem, das kann irgendwie nicht sein, dass ich hier so verarscht werde. Ja, jetzt geht auf die andere Seite zurück, schön. Was sagst du was? Ich meine, ich muss ein Monster opfern dafür. Geht's nur für einen Zug? Hallo? Okay, verloren haben wir noch lange nicht. Wir haben da theoretisch noch ein paar gute Dinger übrig. Das Problem ist nur, jetzt natürlich Obelisk so günstig gelegt. Und zwar oben drauf. Das heißt, der ist noch oben. Durchziehe ich den auch gleich wieder. Ja, schön. Auch Leute, das ist einfach so mühsam. Vor allem das mit den Straßen. Also wenn da. Ja, ich weiß echt nicht. Wenn das echte Sim von Straßen im Sternlicht ist, dann kommt die Karte da raus, weil so bringt das gar nichts. Diese Karte ein einziger Fehl. Mal ganz ehrlich, was bringt mir ein Sternschubdrache, der nachher nicht mehr wieder zurückkommt? Nix, der ist. Ja. So eine Art Sternschubdrache 0.5. Ja, schön. Aber nicht das, was ich eigentlich will. Was jetzt auch? Okay, geht auf den Grabwächter. Okay, liebes Deck, es wird langsam brenzlig. Ich brauche jetzt eine gute Karte. Komm schon. Liebes Deck, lass uns nicht im Stich. Ich habe eine Sonnenaufgabe im Hintergrund. Ja, lässt mich gerade im Stich? Nee, ich habe Rücke des Kriegers. Die Frage ist bloß, was kriege ich jetzt dafür? Ah, stimmt, ja, also wegen dem hier. Tal der Toten. Ach nö, dass jetzt zuerst Riesentornado spielen müssen. Ja, Leute, ihr merkt schon, meine Konzentration ist total im Arsch. Deswegen, nee, das bringt gar nichts mehr. Ich gebe direkt auf. So, tschüss. Ja, natürlich, das bringt gar nichts mehr. Okay, Straßensternlicht. Was ist das für eine Scheiße? Weil das voll das Kommen gegen Neftis einsetzt, hat nicht geklappt. Also wäre echt, wenn man da sagen könnte, ob ich da richtig liege, dass das wegen der Straße im Sternlicht war, dass da der Sternschubdraht nicht mehr zurückkam. Oder aber ob das sonst irgendwie ganz ein fieser Trick war, weil eigentlich hätte es funktionieren müssen, meiner Überlegung nach. Aber wir hatten schon mal so eine Theorie, nicht wahr? Oh je, ist das übel. Also dann, also Park geht's hier weiter an dieser Stelle. Versuchen wir es nochmal und ja, bis dahin. Ciao zusammen.